Bei Western Union ist ein schneller, zuverlässiger und bequemer Geldversand unsere Top-Priorität. Als Marktführer müssen wir dem Missbrauch unseres Unternehmens vorbeugen und unsere treuen Kunden schützen, während wir gleichzeitig das österreichische Geldwäschegesetz und dessen rechtliche Anforderungen wahren. Daher überwachen wir unsere Transaktionen sorgfältig, was dazu führen kann, dass manche Transaktionen sich verzögern oder abgebrochen werden, wenn uns nicht genügend Informationen vorliegen. Vor Ihrem nächsten Transfer empfehlen wir daher, Ihre Identität mit einigen einfachen Schritten nachzuweisen, damit Sie unsere Dienste heute und in Zukunft reibungslos nutzen können. Sie müssen einen gültigen Ausweis vorweisen. Dies ist in Österreich eine gesetzliche Vorgabe, unabhängig von der Höhe des Transfers. Es kann sein, dass Sie einen Adressnachweis erbringen müssen. Es kann ebenfalls sein, dass wir Ihre Handynummer brauchen, um Sie über den Status Ihrer Transaktion auf dem Laufenden zu halten. Eventuell kontaktieren wir Sie für ein kurzes Interview, um noch offene Fragen zu klären. Oder Sie werden gebeten, weitere Dokumente vorzulegen, um den Transfer abzuschließen. Wir wissen, wie wichtig Timing ist, wenn Sie Geld an Ihre Liebsten senden. Und während unserer 150-jährigen Geschichte haben wir gelernt, wie wir Ihre regelmäßigen Transfers so schnell wie möglich ausführen. Sie sollten wissen, dass wir Ihre Privatsphäre schätzen und wir Ihre persönlichen Daten im Einklang mit der Datenschutzgrundverordnung DSGVO verarbeiten. Eine feste Marktpraxis hilft uns, die weltweiten Bestimmungen und höchsten Branchenstandards zu erfüllen. Besuchen Sie unsere Webseite und geben Sie uns alle notwendigen Informationen für einen Identitätsnachweis.